Do hab ich drei, die langen. Oder Runden. Einen Panzer hat er mir noch zerschossen. Eine neue Anweisung. Ihre Befehle. Wir fahren los, Herr Kommandant. Wie kann ich helfen? Bumm, gleich nochmal. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Gebäudebau abgeschlossen. Bereit für jeden erdenklichen Einsatz. Meine LKW sind die flöten gegangen. Gebäudebau abgeschlossen. Gebäudebau abgeschlossen. Und der nochmal, bei großer Schibo. Also, Bumm, jetzt wird der Dennis gelungen. Wie ist der Stand der Dinge? Pass auf, da drum muss ich passen, oder? Und meinen Zeppelin schick ich da um. Aber sicher. Mich da oben. Eine seltsame Explosion. Gebäudebau abgeschlossen. Ihr Befehl? Setzen uns leise in Bewegung. Ihr Panzerlein, so kommet. Da kommt der nächste Depp. Aber der hat zerbrödelt. Ich nehme die Worte unter dich. Wir brechen auf. Bumm, der ist der Dumme. Wir schmieren uns hier den Hintern ab. Ah ja, das Kommunisten. Jetzt komm ich. Endlich einmal. Ja, Herr Kommandant. Meine Waffe hat eine Chance verdient. Ich höre. Wie schaut da draußen aus? Wir fahren los, Herr Kommandant. Ich hätt ja ganz gern das Ölfädel. Da kriegen wir mehr Kohle. Ihr Wunsch ist mir Befehl. Zu Ihren Diensten. Die Lage ruhig, ganz gut. Bei der Zeppelin. Wir warten auf Ihre Befehle. Setzen uns leise in Bewegung. Meine Panzer auf Reserve, gell? Erwarte Ihren Befehl. Das ist mein Kraftwerk. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Du, meine, geht bei der Saft aus. Gebäude eingenommen. Sie geben den Ton an, Kommandant. Die Flugzeuge auf die 6. Wir werden angegriffen. Wer greift da? Da runter, oder wie? Ob Tag oder Nacht, ich sehe hier drinnen nichts. Also den Bohrturm hab ich. Warte mal. Gebäudebau abgeschlossen. Die seltsame Explosion. Wir fahren los, Herr Kommandant. Wir untersuchen, was da los ist. Entdeckte Operation. Mit Raketen. Ihr Befehl? Hey, was ist das? Was zum Teufel ist das? Und warum ist es hier so unglaublich kalt? Eine derartige Explosion habe ich noch nie zuvor gesehen. Und alles ist vereist. Das fühlt sich ganz und gar nicht gut an. Macht die Schaden? Hellmann, Abrücker. Ja, pass auf, da drüben, oh Gott. Der Flugplatz. Der da rum, oder wie? Wir fahren los, Herr Kommandant. Zu Ihren Diensten. Artillerie hier. Schon unterwegs. Wurfrahmen in Stellung. Muss etwas konstruiert werden? Mein Radar kann auch nix, oder? Meine Waffe hat eine Chance verdient. Sie benötigen unsere Hilfe? Zusammen mit der Zeppelin fliegen wir wieder do. Hat der mehr Sichtweite, kann des sei? Sie haben es auf die Ummantelung abgesehen. Der heilige Kriegszeppelin. Ich vermute mal, die sitzen da drin. Nähern uns der strategischen Position. Die Kommunisten schauen ab euch. Ist doch gemütlich. Austretendes Gas! Austretendes Gas? Wo? Panik? Nicht wieder? Ich höre. Ja? Artillerie hier. Wir warten auf Ihre Befehle. Wie lauten die Zielkoordinaten? Der kommt nicht weit, gell? Was gibt es zu tun? Gott über seiner Schafherde. Wir warten auf Ihre Befehle. Wir werden getroffen! Getroffen? Von wem denn? Hey, wieso? Oh, Scheiße. Herr Kommandant. Oh, ein Katjuschka. Die blöde Kuh. Befehle, Herr Kommandant? So, suchen wir meine Reparatur. Wir werden angegriffen! Wie kann ich helfen? Die war doch mal irgendwo. Ihr Befehl? Eine neue Anweisung? Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Ah ja, den lümmelt am Moor, gell? Neue Anordnungen? Sie haben es auf die Ummantelung. Oh Gott, mein Zeppelin. Ja gut, ist schon gut. Der Hanni, hat das gesehen. Wieder Flugabwehr. Hellmann zur Stelle. Wir warten auf Ihre Befehle. Ich höre. Wir fahren los, Herr Kommandant. Man muss ja grad ein bissel mehr sehen, gell? Es werden keine Gefangenen gemacht. Die Panzerung hält das nicht mehr lange durch. Voller Einsatz, Herr Kommandant. In welche Richtung? Entfernung? Ein neues Ziel. Auftrag wird ausgeführt. Mein T-34 von hinten. Wird genommen. Für Ruhm und Ehre. Komm, Bombenteppich. Wohin soll ich vorrücken? Es werden keine Gefangenen gemacht. Für den Sieg. Angriff! So schnell wie ich kann, Herr Kommandant. Schnell! War er schon da? Noch nicht, oder? Da war er. Hängt da drin, die dumme Sau. Wir nehmen ernsthaften Schaden. Also die Orgel noch ein bissel kurzlästig. Für meinen Geschmack. Der Schnee verdeckt uns die Sicht. Wo ist der Feind? Zu Ihren Diensten. Wir werden angegriffen! Artillerie bereit, Herr Kommandant. Ein neues Ziel. Komm, auf die Waffenfabrik. Nummer 6. An unseren Ohren brechen Kugeln vorbei. So schnell wie ich kann, Herr Kommandant. Meine Waffe hat eine Chance verdient. Angeklickt! Befehl erhalten! Befehl wird ausgeführt! Vorwärts! Schnell! Oh, Freunde, etwas Rückzug. Wird gemacht, Herr Kommandant. Vorwärts! Wurfkanonen bereit. Verfügbar. Jäger macht Meldung. Wir kommen hier nicht mehr lebend davon. Pass auf, da ein Großaufgebot, gell? Sie geben den Ton an, Kommandant. Der Flakbunker. Wir werden angegriffen. Wir warten auf Ihre Befehle. Pass auf, die Verstärkung. Eiserne Faust, Anzeige bereit, angetreten. Befehl erhalten. Befehl wird ausgeführt. Das kann man mit Flak wieder in Ordnung bringen. Freunde, mit vereinten Kräften. Raketenfeuer! Raketen unterwegs ins Zielgebiet. Die Waffenfabrik muss fallen. Brennen dut schon, oder wie? Befehl bestätigt. Und los! Komm, mit vereinten Kräften. Rein mit. Aufpassen, ihr Dummköpfe! Hier, hier, ab damit. Raketenfeuer! Gegnerisches Feuer! Jawohl. Raketen unterwegs ins Zielgebiet. Und los! Alter, die Flak muss weg. Wir warten auf Ihre Befehle. Die Bombe da, ab da. Setzen uns in Bewegung. Vernichtung! Niemand kann uns aufhalten. Zerstören! Den Bierbunker, der ist so stark, oder wie? Das ist der Ernst, oder? Ja, Herr Kommandant. Auf in den Kampf! Das ist Gulag. Wie wurscht das ist. Bitte mehr Bomben gleich machen. Hält das nicht mehr lange durch. Wird ausgeführt. Mein Blick ist Meine Flakpanzer. Mein Blick ist Hier doch. Unsere Geschütze sind hungrig. Alles klar. Wir sind unter heftigem Beschuss. Wir warten auf Ihre Befehle. Vernichtung! Verstanden! Weiter, weiter. Zerstören! Nachschubzentrum. Der braucht ja nimmer. So geht's gut, oder? Ab damit. Ja, Herr Kommandant. Alter, bin ich da mit der Brechstange durch? Feuer! Mit dir doch. Der schmeißt seine Molis um, oder wie? Zerstören! Da muss ich wieder Strom haben, ja? Kann ich mir vorstellen. Ja, Herr Kommandant. Bereit, wenn Sie es sind, Herr Kommandant. In welche Richtung? Entfernung? Wir fahren. Pass auf, Mann. Wir brauchen gleich wieder Nachschub. Damit du ein bisschen was auf Reserve hast. Sie schießen auf uns! Unsere Geschütze sind hungrig! Ich nehme die Wolken unter die Lupe. Vernichtung! Verstanden! Bunker, ja, pass auf. Bereit, wenn Sie es sind, Herr Kommandant. Den zerlegen mer jetzt. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Mit dem Wurfrahmen. Aus sicherer Entfernung. Artillerie bereit, Herr Kommandant. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. Eine neue Anweisung? Da drum der Flakbunker, was sagt der dazu? Zerlegen mer den aa, oder wie? Vorwärts, schnell! Damit er koin Blödsinn mehr macht. Verstanden, Herr Kommandant. Der Flugplatz, aha, da is er. Aber mit dem Bombenteppich mal wirklich nix. Wohin soll ich das bringen? Fracht wird geliefert. Komischer Nachtrag, geht da nix? Schon, oder? Wir brauchen Ressourcen. Je mehr, desto besser. Artillerie bereit, Herr Kommandant. Angriff hält! Befehl erhalten! Befehl wird ausgeführt! Du, sag mal, wie schaut denn aus da? Vier von jeder Sorte. Mach ich Schutnik. Mein Tiger, wie krieg ich den? Technologiestufe 2. Wie kriegen mer die? Pionier zur Stelle. Und mit dir doch? Okay. Sehr gut. Bei mir gibt's nix mehr. Verkaufen. Wie kann ich ausbauen? Wo haben wir das? Da, erinnert. 2500. Gebäudebau abgeschlossen. Ist es nicht ein bisschen spät für heute? Wie lautet das Angriffsziel? Ich höre. Setzen uns in Bewegung. Pass auf, meine Panzer. Die haben wir einen. Angriff hält! Befehl erhalten! Befehl wird ausgeführt! Herr Kommandant? Die Buben sind auch schon da. Verstanden, Herr Kommandant. Gleich mal an die Front. Und meinen Bomber. Kommt der an? Wahrscheinlich nicht, oder? Flakbunker, sag das. Da komm ich gar nicht. In welche Richtung? Entfernung? Wenn wir uns nicht bewegen, sehen wir vielleicht wie ein lebloser Felsen aus. Wurfrahmen meldet sich zur Stelle. Der Wurfrahmen komme. Befehl bestätigt. Wir feuern. Die Scheinwerfer nach oben richten. Es ist dunkel. Die Flak bleibt da hinten, gell? Falls er wieder kommt. In welche Richtung? Entfernung?